Draußen regnet es, die dicken Tropfen hämmern unnachgiebig gegen die Fensterscheibe. Der Himmel ist grau und die Wolken stehen so dicht, dass ein großer Schatten auf der Stadt liegt, wie eine Decke aus Traurigkeit, die alles niederdrückt und das Verbleibende leblos zurücklässt. Die Finsternis greift mit ihren Fingern nach den Lichtern der Stadt. Ein weiterer geschäftiger Tag endet da draußen. Doch hier ist es ruhig. Es ist jetzt etwa zwölf Tage her, seit ich alleine bin. Mein Leben ist trist und dunkel. Das Licht, das einmal war, ist erloschen. Die Depression drückt auf meine Gedanken und zwingt mich dazu, trübselig aus dem Fenster zu starren und den Regen zu beobachten. Die Tropfen berühren die Scheibe und laufen daran herab. Auf dem Fensterbrett da draußen sammeln sie sich. Doch hier ist es trocken. Die Menschen auf der Straße haben es eilig. Ihre Schuhe platschen in die zentimetertiefen Pfützen. Sie klammern sich an ihre Regenschirme, als sei es das Letzte, was ihnen verblieben wäre. Sie rennen, um nicht nass zu werden. Als ob das Rennen irgendwie helfen würde. Dem Regen entkommen sie ohnehin nicht. Die Geschäftigkeit da draußen hält alles in Bewegung. Doch hier ist es gemütlich. Vorgestern bin auch ich gerannt. Ich rannte, obwohl es nicht regnete. Hinter mir war nichts. Nichts mehr von Belang. Meine Beine schmerzten. Doch ich rannte. Rannte durch die Nacht. Ich weiß nicht mehr, wie weit ich gerannt bin. Oder wohin. Ich war auf der Flucht. Ich flüchtete vor mir. Es scheint nicht so, als ob es aufklaren wollte. Der Regen fällt immer noch. Es ist dunkel in meinem Zimmer. Doch ich will das Licht nicht anschalten. Die Traurigkeit soll mir jetzt nicht verloren gehen. Sie ist das Einzige, was ich noch habe. Der Kummer blieb bei mir, nachdem ich alles andere verlassen hatte. Keiner war mehr da. Die Familie hatte ich schon lange aufgegeben. Und Freunde hatte ich nie welche. Doch der Kummer ist jetzt bei mir. An der Wand lehnt auf einem Stuhl meine Freundin. Sie hat bisher noch kein Wort gesagt. Im Halbdunkel sitzt sie zurückgelehnt da. Wortlos. Ohne irgendwelche Emotionen. Ich rede nicht mit ihr. Ihre Stimme würde mich krank machen. Aber das gleichmäßige Trommeln der Regentropfen beruhigt mich. Neben ihr steht auf dem Boden eine Flasche. Ich hebe sie nicht auf, denn ich weiß, sie ist leer. Der Durst ist mir vergangen. Gegenüber ist eine Kneipe. Durch das Fenster kann ich den hell erleuchteten Innenraum sehen. Eine Gruppe Jugendlicher trinkt dort alle möglichen Varianten von Alkohol. Sie schreien dabei herum, ausgelassen, fröhlich. Da drüben sind sie am Saufen. Doch hier ist es nüchtern. Es wird langsam dunkel. Ich werfe einen kurzen Blick auf die Uhr. Fast zehn Uhr abends. Der Raum wird immer mehr in Finsternis gehüllt. Die Schatten werden länger. Doch ich bleibe sitzen. Das Licht bereitet mir Kopfschmerzen. Ich lausche weiter dem monotonen Geräusch, welches an mein Fenster klopft. Ich lehne meine Wange an. Es ist schön kühl. Neben mir liegt ein Messer auf dem Boden. Das Licht der Straßenlaternen reflektiert auf der Klinge. Ich habe sie gesäubert, damit sie schön sauber ist. Ich will nicht, dass das Blut darauf trocknet. Es ist ein gutes Messer. Ich möchte es noch etwas länger behalten. Langsam hebe ich es auf. Fahre mit dem Daumen über die Schneide. Zucke vor Schmerz, als ich mich daran schneide. Schnell lecke ich das Blut ab und halte den Daumen an die Glasscheibe. Es ist schön kühl. Ich habe sie geliebt. Habe sie aufrichtig und mit ganzem Herzen geliebt. Sie war mein Ein und Alles. Mit ihr zusammen war ich glücklich. Ihr Haar, ihr Gesicht, ihre Stimme, alles war perfekt. Und sie liebte mich auch. Wir hätten zusammen in die Ewigkeit gehen können. Was für ein Narr ich doch war. Ich hätte wissen sollen, dass sie mich verlassen würde. Doch ich war blind. Sie hatte mich geblendet und meine Gedanken verwirrt. Ich dachte, sie sei meine Seele. Und dann ging sie. Sagte mir, ich sei schäbig. Habe kein Geld, wäre Abschaum. An diesem Tag hatte sie mein Herz zerstört. Ich konnte nicht mehr leben. Jede Minute war eine Qual. Jede Minute, die ich in Einsamkeit verbringen musste. Die Stille zerfraß meinen Verstand. Der Alkohol drängte die Tränen zurück. Es gab keine Nacht, die ich nicht in der Kneipe verbracht hatte. Und vorgestern, als ich dieselbige im Rausch verließ, traf ich sie wieder in einer Gasse. Neben ihr war dieser andere. Er war jünger als ich. Der reinste Milchbubi war er. Ein halbes Hemd. Sie war sprachlos, als sie mich sah. Doch ich nahm sie nicht wahr. Meine Sicht war verschwommen, und ich hörte die Stimmen. Sie kamen von ihr. Kreisend schwebten sie um meinem Kopf und flüsterten mir Dinge zu. Dinge von ungeheurer Abscheulichkeit. Die Welt wurde auf einmal dunkel. Und alles, was ich sah, war sie. Sie stand vor mir. Der andere neben mir. Doch ich bemerkte ihn nicht. Sah nur sie. Und es schmerzte. Es glühte in meiner Brust. Wie ein Feuer fraß es sich durch meine Adern. Ich wollte mich vor Pein krümmen. Doch ich konnte nicht. Sah nur sie. Und ich sah das Glühen. Es kam von ihr. Die Stimmen wurden lauter. Redeten auf mich ein. Begannen aus allen Richtungen zu schreien. Das Glühen wurde stärker. Meine Sicht verzerrte sich. Es schmerzte so sehr. Es zuckte durch meinen Körper. Ich wollte schreien. Doch ich war wie versteinert. Ich wollte nur, dass es endet. Mach, dass es aufhört. Mach, dass es aufhört. Mach, dass es aufhört. Der Schatten, der über der Welt lag, lüftete sich. Ich konnte wieder klar sehen. Mein Kopf war frei von den Stimmen. Jetzt spürte ich in meiner Hand das Messer und fühlte den Schmerz in meinem Arm. Ich sah herab auf den Boden. Dort lagen sie und der andere. Sein Gesicht war zerstochen. Ihres war unbeschadet. Ihn warf ich in eine Mülltonne. Sie warf ich über meine Schulter. Und dann rannte ich. Rannte. Immer im Dunkeln verborgen. Weg von der Straße. Ich hatte Angst. Aber nicht vor der Polizei. Ich hatte Angst vor mir selbst. Es ist schon fast stockfinster. Eine einzelne Träne rollt mir über die Wange. Ich denke daran, wie sie gewesen war. Ihre Haare, ihr Gesicht, ihre Stimme. Ich denke daran, dass wir einander geliebt hatten. Ich denke daran, wie es hätte sein können. Doch ich denke nicht daran, wie es sein würde. Ich drehe mich zu ihr um. Sie lehnt immer noch an der Wand. Hat sich kein Stück bewegt. Um die Stuhlbeine herum sammelt sich das Blut. Ich wische es nicht auf. Der Regen nimmt kein Ende. Unerbittlich stürzen die nassen Fluten auf den Grund herab. Die Dunkelheit umhüllt nun alles. Doch ich stehe nicht auf. Schalte das Licht nicht an. Ich lege wieder meine Wange an das Glas. Es ist schön kühl. Not clairement an. Schalte das Glas. Untertitelung des ZDF, 2020